Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. Das 1928 erbaute 3-Etagenhaus wurde 2014 saniert. Für Wärme sorgt eine Gaszentralheizung. Es hat 6 Schlafzimmer, 3 Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 245.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.